Hey zusammen und willkommen zu einem neuen Let's Play, und zwar Battlefield 3. Ihr merkt, es ist nicht ganz neu, weil wir schon viel Battlefield auf unserem Kanal haben. Und ihr seht hier, die Grafikeinstellungen sind ziemlich mies. Und zwar, weil ich vorhin riesen Lag hatte und dachte, dass ich kann es für das vielleicht ein bisschen durch das beheben, scheint aber jetzt nicht gerade nicht wirklich so. Aber, ja, dann kommt ich, aber ist genial. Auf jeden Fall, das ist schon der vierte Versuch. Also, vergebet mir, wenn ich ein bisschen aggro oder angepisst bin. Sorry, aber die Einstellungen muss ich ändern. Ja, das stirb ich halt, aber die Einstellungen muss ich jetzt echt schnell ändern. Und zwar ist das unter Grafik und da habe ich genommen Vollbildauflösung und dann Grafikqualität. Warte, was habe ich gehabt? Auto. So. Einstellungen speichern, gut, weiterspielen. Sorry für das Kurze, aber so, sieht ja schon viel besser aus. Im Waffenmeister bin ich ziemlich scheiße, bevor ich gerade letzt geworden. Ich habe zwar auch ein bisschen Scheiß gemacht, aber es ändert nichts daran, dass ich bin letzt geworden. Und ich hoffe, das war geht einigermaßen. Es sieht jetzt nicht so schlimm aus, aber ich werde wirklich ziemlich häufig letzt im Waffenmeister. Keine Ahnung, warum. Ich kann einfach nicht mit diesen Handknarren umgehen. Hier sieht man so gerade. Okay, das war schon Level 100er gewesen, aber soll ja mal keine Ausrede sein. Auf jeden Fall, warum Waffenmeister? Das ist von einem Abonnent vorgeschlagen worden und ich habe von Anfang an gesagt, oder wir haben von Anfang an gesagt, solange wir auf die Wünsche der Abonnenten können eingehen, machen wir das so. Und ich denke zwar nicht, dass es jemals so wird sein, dass wir so viele Abonnenten haben, dass wir das nicht mehr können. Aber trotzdem, solange es geht, machen wir das und das ist jetzt der Fall und darum kommt hier Waffenmeister. Und das ist, glaube ich, vom oder irgend so etwas vorgeschlagen worden. Ich hoffe, ich spreche es mal richtig aus, aber ah, Hilfe bei Kill, das ist da. Wo ist der? So. Und Waffenmeister, also macht mir eigentlich noch Spaß. Also ich mache, auch wenn es von einem Abonnent vorgeschlagen wird und es ist etwas, was mir überhaupt keinen Spaß macht, mache ich es natürlich auch nicht. Aber Waffenmeister macht mir Spaß, finde ich eigentlich nicht schlecht und ja, darum spiele ich jetzt halt Waffenmeister. Ich komm vor, der Pussy, ja, schon gekillt worden. Kill Messerle! Fuck, wo ist er? Ah. Aber der sieht schon, ich bin ziemlich scheiße. Ich bin jetzt zwar mal nicht zuhinterst, ausnahmsweise, aber ich bekomme Suppression Medal, das ist natürlich mal hammergeil. Aber eigentlich finde ich es recht geil, Game Mode. Ich kann einfach mit der Waffe nicht so umgehen. Vor allem mit der Magnum, die als Nächstes kommt nach der 93R. Das ist für mich so eine von der schlechtesten oder dümmsten. Nein, eine von der Waffen, die ich echt nicht. Wow! Warum? Was? Wer hat? Habe ich den Feuermodus umgestellt? What the fuck? Ah, wenigstens noch einen gekillt. Ja, den Feuermodus aus Versehen voll umgestellt. Eben Magnum, seht ihr jetzt gerade, kann ich einfach nicht damit umgehen. Einfach nicht. Es geht gar nicht. Und das ist einfach ein Fakt. Wenn man hier sieht. Fucking shit. Und hier komme ich nicht mehr rauf, genau. So, versuche ich es gerade nochmal hier. Lass mich durch, merci. Hier. Kennen. Gehen wir mal hier runter. Ja, okay, dann treffe ich einen von hier. Versuche es gar nicht erst. Gehen wir mal wieder hier rauf. Ja, eben, er, der das hat vorgeschlagen, der ich kann es auch nicht richtig aussprechen, was soll's. Der, der es hat vorgeschlagen und der kommentiert auch ab und zu und liked und so und dann ein bisschen armselig, dass man also etwas so Freude kann haben, aber so als so kleine YouTuber, 27 Abonnenten, freut es ihm enorm, wenn ab und zu mal positive Kommentare kommen. Und darum freue ich mich auch sehr darüber, wenn der ab und zu, oder wenn auch dir oder jemand anderes ab und zu kommentiert. Seht ihr, ich habe vorhin nicht mal Hitmarker gehabt mit der Magnum. Also mit der Magnum einen Kill machen, muss einfach jemand direkt vor mir eine Fresse stehen, dann geht's vielleicht. So, hier hinten, das ist einer von uns. Hier. So, ich gemeint, ist hier einer gestanden. Hure Halus habe ich schon. Siehst du nicht einmal, wenn wir vor der Fresse stehen, geht's. Und der ist, glaube ich, nicht einmal mit drin. Ich bin ziemlich angepisst gewesen vorhin, weil einer die ganze Zeit hat rumgeflennt wegen die mit hohem Ping kicken und so. So Scheiß. Hat mich richtig aggro gemacht. Und mal schauen, ist hier. Oh, what the fuck, wo ist jetzt der gewesen? Oh. Oh, ich hab ihn getroffen, gell, geil. Oh. Fuck, der trifft mich immer noch. Wie kann mich der treffen? Willst du mich eigentlich verarschen? Von dort oben kannst du mich doch nicht treffen, wenn ich in einem Mäuerli hocke. Oder Siech. So. Aber Hitmarker haben wenigstens mitgegeben, ist schon mal etwas. So geil, wenn man so auf so etwas muss stolz sein, ist schon ziemlich arm. So, hier jetzt. Es ist 24 Mal auf Map Altmetall, sollte ich vielleicht mal noch erwähnen. Aber habt ihr jetzt das gesehen? Ich kann einfach nicht zielen, ich bin einfach zu schlecht. Ja, genau. Ah, das ist gar nicht Metall. Ich hab gemeint, das war Metall gewesen, wo ich jetzt einfach erschossen. Dabei war es Holz gewesen. Ich bin grad. Ja, ich bin verwirrt und müde und weiss nicht was. Aber ich bin gut drauf. Und das ist die Hauptsache, weil es ist Samstag und Samstag ist gut. Keine Hausaufgaben machen. Und keine Schuhe und kein weiss nicht was. Und das freut einen doch. Irgendwie hat so wenig Leute für das 24 Mal sind, sonst. Das sage ich gerade, und dann kommt mir einer vor die Fresse. Ah, Hilfe bei Kill. Ja, nein, natürlich nimmt er mich gerade. Zeig mal, wo bin ich? Sicher letzt. Yes! Ah nein, ich bin gar nicht letzt. Es hat unten dran ja noch mehr. Wee! Freut euch, oh, freut euch. Was hätten wir hier noch? Da oben ist sicher noch einer, der kommt jetzt gerade vor. Nein, dort oben. Ah, einer auch nicht. Es sind auch mehr als einer. Ja, es sind mehr als einer. Oh, es ist schon so viel hier vorne, willst du mich verarschen? Keine Chance mehr, nicht einmal annähernd vorzukommen. No Chance. Das ist ein deutscher Server. Und mehr gibt's dazu nicht sagen. Ich stoße jetzt einfach noch irgendeinen Scheiß vor mir her und hoffe, keiner stört. Und so mache ich eigentlich die meisten von meinen Videos. Aber pst, immer im Sagen. Aber das verstehe ich nicht. Er hat doch getroffen. Er hat doch getroffen. Ja, die Runde ist eh gleich, sehr gleich fertig. Also zwar, es geht gleich noch ein Zeitchen. Aber das soll's. Ich hole jetzt noch das Beste raus. Das heisst, einen Scheiß hole ich noch raus. Das ist nämlich das Beste für mich. Aber ich hoffe, ein Scheiß gefällt euch trotzdem. Und darum hole ich jetzt einen Scheiß raus. Mal schauen, hat's hier irgendwelche Typen, wo man kann. Ah, was für ein Arsch. Junge hat sicher. Ja, ich hab ihn getroffen, fuck. Noch 35%. Ja, hier sieht man eben, das, was ich angesprochen habe, als ich hure gut in diesem Game bin. Ja, siehst du. Ich weiß schon, wenn ich das Video nehme. Ich weiß es schon. Da oben war einer gewesen. Und natürlich bekomme ich nicht einmal eine Niederhaltung, ist ja klar. Ich habe ihn sicher auch nicht niedergehalten. Sei. Oh, was bin. Scheiße, Scheiße. So. Ich hoffe, irgendeinisch, sehr irgendeinisch, schaffe ich es noch, ein Waffenmeister aufzunehmen, wo ich nicht letzt oder zweitletzt werde. Irgendeinisch wird es passieren. Aber siehst du, dass ich treffe ihn doch. Oh, ein scheiß Magnum. Weißt du, die geht nachher wieder PP19, aber ist doch einfach peinlich. Der ist der Dungenhock. Ja, drehen durch. Hier, schau schon hier. So weit vorne und dann noch. Ich kann mit der Magnum um. Ich bin dumm im Kopf. Ja. Auch dumme Leute können etwas erreichen. Manchmal. Selten. Nie. Mal. Aber wenigstens habe ich keine Lags mehr, dann kann ich einigermaßen beruhigt den Tag weiterführen und muss nicht rumrennen und Strick und den Stuhl holen. Weil ich hasse Lag mehr als alles andere. Vor allem beim Aufnehmen. Also ob es so gute Aufnahmen gibt und dann plötzlich kommt ein Lag. I trolled you, bitch. Aber siehst du das? Siehst du das? Schau. Entweder ich bin blöd oder ich bin blöd. Aber es kann doch nicht sein, dass ich den jetzt nicht getroffen habe. Ich habe ihn doch getroffen. Drei durch. So, mit PDWs kann ich eigentlich umgehen und mit dem Rest nicht, weil es eigentlich ziemlich scheiße ist für einen Gamer, wenn er nur mit bestimmten Waffen kann umgehen, aber dann bin ich halt scheiße, ist mir ziemlich egal. So, geht ja. Das schaffe ich vielleicht wenigstens noch zwei, drei Kills. Ja. Zwei, drei. Schaut euch doch das an! Das ist zum Kotzen. Traurig. Und der eine ist schon bei der zweitletzten Waffe. Der andere vorher hätte ich eigentlich können gehen messerle, das wäre auch noch lustig gewesen. Ja, Hilfe bei Kill mal wieder. Deadly Devil, der hat mich jetzt gerade gekillt. Der ist auf der gleichen Stufe wie ich. Und vielleicht schaffe ich noch einen Kill, vielleicht schaffe ich noch einen, bevor das Spiel fertig ist. Ja, da wäre gerade einer gewesen. Ist die nächste Waffe. Uäh, so eine Errungenschaft. Schon so extrem weit. So wie alle anderen auch, aber was soll's. Oh schon. Kann jemand messerle, dann geht's noch ein bisschen länger zu spielen, dann kann ich noch ein bisschen mit anständigen Waffen rumspielen. Ah, ich glaube, ich nehme nachher noch gerade das Waffenmeister auf. Es bockt jetzt gerade. Wegen dem einen Kill, den ich gemacht habe. Ah, fuck. Komm noch. Komm noch. Komm noch, Mann. Komm schon noch ein Kill. Und noch ein einziger Kill. Ich werde sicher von dem Kill, vom ersten, der nachher dank mir fertig ist. Ja, schieß nur mit dem Granatenwerfer ein bisschen um. Ja, aber nicht mehr in die Presse. Ah, das war eine vom Gegner gewesen. Ah. Selbstmord zum Schluss. Ey! Genial! Ich bin nicht einmal auf der Rangliste. Mami. Aber ich habe Medaille bekommen, das ist gut, das ist gut, das ist gut. Noch schnell die Ribbons schauen, die ich bekommen habe. Und ich sage an dieser Stelle mal Tschüss. Und bis zum nächsten Mal oder bis zum übernächsten Mal oder wenn noch immer. Und ich bin tatsächlich letzt. Juhui! Von der Punkt zwar nicht, aber ich bin trotzdem letzt. Einfach so habe ich jetzt entschieden, weil ich scheiße bin. Gut, also. Bis zum nächsten Mal und tschüss zusammen.